krass, wo Ich mir habe gejumpt nichts ist. mehr. Ich brauche jetzt Paints bitte auf. alles, was ihr habt. Gib erst von dem Viel Krieger tun hier ab. was. Habt ihr vor, rüberzukommen, oder? Wir sind schon auf dem Weg, wir müssen halt wieder außen rum. Welchen? Und Also darf ich mich jetzt nicht umdrehen? Ich kann nicht Zeit paddeln, sorry. Passt halt auf mit dem Großen, ne? Dass der Große jetzt da nicht, dass Von er nicht im Weg steht.
gleich ein Ad, ne? Das